Bei der Auswahl von Taschenlochschrauben müsst ihr zunächst wissen, wo euer Projekt verwendet werden soll. Für Projekte im Innenbereich eignen sich verzinkte Taschenlochschrauben, die auch für Projekte im Außenbereich verwendet werden können. Blau beschichtete Schrauben sind korrosionsbeständig und bieten mehr Schutz im Außenbereich. Für größere Projekte, die ihr mit dem 920er Jig XL baut, gibt es die passenden XL-Schrauben. Bei Projekten, die übermäßiger Feuchtigkeit ausgesetzt sind, bietet rostfreier Stahl den ultimativen Schutz. Weitere Tipps zur Schraubenwahl gibt es in Part 2.